So, hallo, da ist der Simoti und wir sind, ja, bei der nächsten Episode wieder mit Cyrilla auf dem Quest nach dem Wolfskönig. Im letzten Mal haben wir ja den Öl zusammen bastelt oder zusammengebräut und jetzt ja, gehen wir zum Wolfskönig und sagen ein paar Sachen zu ihm, dass er da nicht auch die Leute umbringen kann. Okay. Hat irgendwie nach einer Höhle ausgesehen. Durch die Höhle! Wo? Voran! Wo bist du? Laufgerät gehabt. Irgendwas in Schuhe sie hat. Ja. Das hilft sicher beim Kämpfen, Siri. Echt so. Ah, so, da ist er. Gut, kann man ein bisschen schneller Es ist ein verlassen. Finster hier. Ja, Hast du Angst? Und du? Nein. aber ich habe die Angst. Was? Der Wolfskönig. Glaubst du mir jetzt? Ja, versteck dich. Ungelegt! Kurzer Prozess. Der ist wirklich schnell gegangen. Wenn ich so zurückdenke, wie lange ich mit Geralt dazu gebraucht habe. Ach, dem hast du's aber gegeben? Sowas habe ich noch nie gesehen. Gretka, du kannst rauskommen. Na komm. Dein Glück, dass wir hier entlang gekommen sind. Im Wald hatte jemand weniger Glück. Das muss Jahren sein. Wir kamen aus Mittelhain, als das Vieh angriff. Ich konnte fliehen, aber Jahren... Die Kleine. Keine Details. Habt ihr Verbandszeug zu Hause? Und Branntwein? Leider habe ich 1, 2 Hiebe abgekriegt. Nein, Fräulein, doch mein Herr ist ein mächtiger Mann, der hilft dir bestimmt. Vielleicht belohnt er dich sogar für deine Tat. Na schön. Bring uns zu deinem Herrn. Sein Herr ist natürlich Philipp. Philipp Strenger. Wen hast du denn da angeschleppt, Mann? Das ist nicht meine Tochter. Die Kleine auch nicht? Nein, verdammt. Ich kenne doch mein Kind. Die Große mag nicht deine sein, doch die Ähnlichkeit ist verblüffend. Also, was ist mit der Belohnung? Du wirst nicht einen beschissenen Kopper sehen. Verschwinde, sonst werde ich die Hunde loslassen. Lässt sich retten und dann wird er noch Geld. Schwein. Na, schmeckt der Eintopf? Sehr gut, danke. Lange nichts gegessen. Offensichtlich. Schön, dass es dir schmeckt. Dann wartet ein Bad nach dem Essen. Und etwas Schlaf wäre auch nicht schlecht. Gretka kann im Winkel hinterm Herd schlafen. Und du im Gästezimmer gegenüber der Küche. Danke. Ich... Iss jetzt. Wir reden, wenn du ausgeruht bist. Yeah. Die Händchen abziehen, Siri. Blut dran. Ich befahl den Männern, sie zu bewachen und ließ sie schlafen. Und? Das
Erzähle ich dir ein andermal. Ah. Wenn ihm drohst, wahrscheinlich passiert auch nicht, ja. Dann sagen wir noch Ding. Komm, sag mir, das ist wichtig. Ich muss sie finden, verstehst du? Ich brauche jede noch so kleine Information. Verstehe. Aber du musst wissen, meine Frau und meine Tochter sind auch verschollen. Hier ist mein Vorschlag. Finde meine Lieben und ich erzähle dir alles, was ich über dein Mädchen weiß. Ja. Ablehnen kann ich ja nicht, die ganze Burg voller Männer etc. Könnt ihr irgendwie, wenn er auf mich schicken. Nicht, dass Geralt damit ein Problem hat. Aber ich würde die Information nicht bekommen, also muss ich ja fast da zu seinem Deal eingehen, ja. Gut, ich helfe dir. Ich suche deine Familie, aber dann rückst du mit allem raus, was du weißt. Mein Wort darauf. Wache! Dieser Mann steht unter meinem Schutz. Niemand darf ihn belästigen. Klotz nicht so. Wachsen mir Hörner? Nimm's als Zeichen meines guten Willens. Wann hast du sie zuletzt gesehen? Sie sind nach Neumond verschwunden. Wie von Schatten verschluckt. Was meinst du mit verschwunden? Genau das. Ich bin eines Morgens aufgewacht und sie waren weg. Ja, da brauchen wir schon ein bisschen mehr Informationen, damit wir da aushelfen können. Ja, hast du mal schon gesucht? Hast du sie schon gesucht? Ich habe sofort Männer losgeschickt. Bodenbretter rausreißen, um versteckte Kornsäcke zu suchen, können sie wohl. Nach lebendigen Menschen suchen ist eine andere Sache. Außerdem, Wählen besteht nur aus Sumpf und Wald, nichts als Schlupfwinkel. Wenn man jemanden verstecken will, ist man hier goldrichtig. Ja, da glaube ich ihm gern, weil es ist wirklich Wählen ist voll mit Sümpfen, mit Wäldern, mit gefährlichen Monstern und Tieren, die rumlaufen. Das ist eigentlich ein perfekter Ort, um unterzugehen. Ja, fragen wir uns mal, ob es in der letzten Zeit etwas Ungewöhnliches gegeben hat. Ja. Gab's was Ungewöhnliches, ehe sie verschwanden? Änderungen im Verhalten? Seltsame Aktionen? Ungewöhnlich? Nein. Ein paar Bauern klagten, dass eine Frau beim Brunnen von einer Bestie zerrissen wurde. Das war schon die zweite. Nichts Neues für Wählen. Und meine Frauen? Anna war still wie immer. Tamara war mit ihrem Kram beschäftigt. Auch wie immer. Kram. Was er damit meint. Ja, haben die irgendwie Feinde, ja. Vielleicht Hat auch wurden sie einen Faktor entführt. sein. Habt ihr Feinde? Höchstens taugenichtse und wütende Bauern. Niemand würde sich trauen, auch nur einen Finger gegen uns zu erheben. Wer das getan hätte, läge schon lange im Staub. Okay, ja, die letzte Frage noch da. Dieser Ort muss schwierig sein, wenn es sonst keine Frauen gibt. Dieser Ort? Was soll das heißen? Es hat ihnen an nichts gefehlt. Fasan zum Abendessen, blaue Schleifen aus Toussaint, alles, was sie wollten. Ich dachte an deine Männer. Die haben deinen Frauen auch wirklich nicht zugesetzt? Sie sind allesamt Hurensöhne, aber sie wissen, was sich gehört. Sähe einer meiner Frauen auch nur schief an, würde ich ihn schlachten wie einen Hund. Gut, und ich brauche trotzdem immer noch mehr Informationen. Ich muss noch viel mehr wissen. Kann ich ihre Zimmer sehen? Wozu? Ich brauche Hinweise, Anhaltspunkte. Ich lasse keinen Fremden an ihre Sachen. Soll ich sie finden oder nicht? Ja, schon. Dann lass mich dorthin. Gut. Aber ich gehe mit. Die Türen sind ohnehin verschlossen. Ja, jo. Blutige Baron. Philipp, komm. Meine Tochter liebte Tiere, als sie noch klein war. Einmal sah sie einen Hirschkopf an der Wand. Und was fragte sie da? Keine Ahnung. Papa, ist der Rest vom Hirsch auf der anderen Seite? Geh mir aus den Augen. Stell dir das nur vor.
So eine Trophäe. Das arme Schwein, das ihr was antut. Ich zieh ihm die Haut bei lebendigem Leib ab. Hier ist es. Verdammt, sie klemmt schon wieder. Unsere Schlafkammer. Tamaras Zimmer ist dort. Bring aber nichts durcheinander. Bei ihrer Rückkehr soll alles so sein, wie sie es verlassen haben. Ja. Also ich schaue mir zuerst bei Tamara an. Weil aus Erfahrung weiss ich, wenn man zuerst das von der Mutter macht. Räuchermittel und ein alter Schlüssel. Ich frage mich, was er öffnet. Die Quests von Tamara irgendwie unwichtig werden. Anis, Sandelholz und noch etwas. Safran? Sind vergangen zurechtgekommen. Der Vergangen hat jeder von uns, du musst uns erkennen, dass wir herumschauen können. Wir haben eine Regel, die wir erfragen, uns jemand von seinem Preis gibt. Blablabla. Brief an Tamara. Okay. Ist etwas was geschrieben da, hm? Jetzt schauen wir. Oh, was ist das? Da hat es einen Duft. Wo man noch verfolgen kann, hm? Okay. Mal schauen, wo hier ist das wird. Du da, Weißer. Hast gestern wohl auch etwas zu tief ins Glas geschaut. Ja, geht ein Stockwerk weiter runter. Gut, schauen wir. Hol den Sonderling raus. Ich glaub, der Sonderling schläft. Na und? Also musst du jetzt gehen. Damn, wo ist die hinten hingegangen? Da klauen wir zuerst alles, was wir können. Ich weiß nie, was man braucht. Vor allem später. So, okay, ich glaube, da hat Tamara in diesem Versteck eingerichtet. Und was ist das? Das geht echt. Was ist das? Das geht wie Feuer aus, ne? Ein Altar. Das ewige Feuer hat also auch Velen erreicht. So, das unser Herr und uns Licht schenkst, gib uns deine Wärme, trockene Tränen, verbrenne unsere Feinde, gewähre deinen Freunden deinen Schutz, gib meiner Mutter Gesundheit, bestrafe Vater. Okay, sie hat ihren Vater nicht wirklich gemocht. Ja. So viel kann man davon schliessen. Aha, hat es noch mehr da? Ich habe etwas verpasst. Aha, ja, okay, jetzt check es. Eben, das, wenn man das von Tamara macht, ist es so wie eine nebenläufige Information, was man da herausfindet. Aber natürlich, das wird uns später echt zu gut kommen, weil wir können einen Quest machen, um zu der Tochter zu gehen oder sie ausfindig zu machen. Aber jetzt schauen wir das Räumchen von der Mutter da. Ein Kerzenleuchter aus Holz. Der Schaft ist gebrochen. Nein. Der Geralt, der stibitzt einfach alles. Die Wand sieht anders aus. Hier hing etwas. Das Bild, die Größe stimmt. Ja, voll. Es sieht aus, als hätte jemand versucht, etwas zu vertuschen. Ha? Der Baron und seine Frau. Sie sehen glücklich aus. Was ist das? Aha. Wer wohl das Loch verborgen hat? Und was auf der anderen Seite ist? Ja, dann gehen wir doch gerade schauen, was auf der anderen Seite ist. Es wird interessant. Das Holzstück sieht aus wie der Schaft eines Kerzenleuchters. Das ist kein Zufall. Hier könnte der Kampf stattgefunden haben. Ich muss nach Hinweisen suchen. Schnittblumen. Er erwartet sie jederzeit zurück. Oder hofft es. Ja. Tiefe Was ist das? Scherben, geschlagen mit einem schweren Gegenstand. Das sieht irgendwie wie so ein Krallen aus, nicht?
was das sonst noch hat. Der Rest des Leuchters. Und Weinflecken. Jemand hat eine Flasche zerschlagen. Aus Toussaint. Ja, Hervelus. Der Geruch ist noch da. Bin gespannt, wo er mich hinführt. Ich auch. Ich auch. So. Schauen, bis es wieder runterführt. Mist. Hier ist Schluss mit der Spur. Vielleicht finde ich was anderes. Riecht nach Wacholderweihrauch. Wohl ein volkstümlicher Schutztalisman. Die Frage ist, wogegen soll der schützen? Mehr werde ich hier wohl nicht finden. Gute Frage. Jetzt kommen wir aber zum Baron. Über unsere neue Informationen. Ich glaube, ich habe die Kretz. Na, Suche beendet? Der ganze Treppenabsatz riecht nach Wein. Was kannst du mir darüber sagen? Muss einer der Jungs gewesen sein. Alles Säufer. Du gibst deinen Männern Hervelus? Oh verdammt, ich kann ihn auch selbst verschüttet haben. Ich hab dir doch gesagt, dass ich in der Nacht voll war. Welche Rolle spielt's? In der Burg riecht es doch überall nach Wein. Frage ist, ob das öfter passiert, dass du dich nicht mehr erinnerst. Ich habe Kampfspuren gefunden. Weißt du etwas darüber? Kampfspuren? Wovon redest du? Jemand ist angegriffen worden. Vermutlich deine Frau oder deine Tochter. Die Person hat versucht, sich mit einem Kerzenleuchter zu verteidigen. Hat ein Loch in die Wand geschlagen. Gekämpft wurde auch. Davon weiß ich nichts. In der Nacht war ich betrunken. Ich weiß nichts mehr. Als ich aufwachte, waren sie fort. Ihr wart ja nicht alleine in der Burg. Hat einer deiner Männer was gehört? 3-mal habe ich diese Hundesöhne gefragt, ob sie was gehört oder gesehen haben. Aber nichts. Keiner von ihnen. Boah, du musst schon ein starker Säufer sein, ja, wenn er sich gar nicht mehr daran erinnert. Kennst du dieses Amulett? Ja, Anna trug es seit einiger Zeit. Weißt du, woher sie es hatte? Nein, Gibt es Hexen oder weise Frauen in der Gegend? einen Weideler in der Nähe von Schwarzzweig und eine weise Frau in Mittelhain, aber über die weiß ich nicht viel. Sie wohnt noch nicht lange dort. Hätte Anna so jemanden gebraucht, wäre sie zum Weideler gegangen und nicht zu der Frau. Bei Fremden war sie vorsichtig. Gut, dann muss man halt zu dem Weideler gehen, ja. Ich sollte mit diesem Weideler reden. Sei gewarnt, er ist schwierig. Angeblich hat er seinen Vater als Kind mit einer Axt erschlagen und ist dann verrückt geworden. Jetzt soll er Geister sehen und seine Ziege vögeln. Seine Hobbys interessieren mich nicht. Ich will ihn nach dem Amulett fragen. Hobbys. Gut, ja. Dann haben wir den nächsten Quest schon übergekommen. Wir müssen zum Weideler gehen und ein bisschen mehr Informationen dazu. Ich glaube, Anna hat sie geheißen. Ja. Anna, zu der Frau vom Baron. Holen gehen. Rachenputzer vertragen. Weißt du was? Da hat es, glaube ich, auch einen Schmied gehabt. Wenn der Baron getrunken hat, wird er wütend. Genau. Ich gehe mal hier zum Schmied. Und schau mal, ob ich etwas Gescheites einkaufen kann. Das wird ein neues Modell. Sollst du mal schauen? Ja, hey, ich will die Tutorials nicht. Ich schau mal, die kann man nicht anlegen, weil die ist Stufe 8, aber wir sind bald dort. Händchen, das sind vom letzten Mal. 5,7, was ist das? 4,6. Ja, kann man das mal sicher mounten. Ist besser. Ja, das lassen wir mal für jetzt. Den Rest kann man auch später brauchen. Das Zeug nicht verkaufen. Nicht alle, vor allem zumindest. Es ist nur schon wieder in dich gefahren. Wie kann ich helfen? Ah ja, von denen gibt es ja auch einen Quest, stimmt. Das kommt echt viel später. Aber Ich suche Du musst jemanden, mal aufschalten. der eine Rüstung fertigt. In bester Qualität. Nun, ich bin seit 20 Jahren im Geschäft. Ich beherrsche das Handwerk, wenn ich so sagen darf. Das würdest du gerne. Hör nicht auf sie. Sie ist in letzter Zeit sehr griesgrämig, faucht bei jeder Gelegenheit. Um was für eine Rüstung handelt es sich denn? Leicht, aber stabil. Sie darf die Bewegung nicht einschränken. Und ich muss sie ohne fremde Hilfe anlegen können. Ist das alles?
Soll sie sich nicht auch noch selbst reinigen oder nach dem Scheißen den Arsch abwischen? Klingt toll. Kannst du solche Rüstungen anfertigen? Nein, aber wenn du jemanden findest, der das kann, würde ich ihn gerne kennenlernen. Du musst eines über Rüstungen wissen. Wenn sie was aushalten soll, kann sie nicht leicht sein. Kann sie schon. Man braucht nur das richtige Werkzeug dafür. Werkzeug, wie es die Leute vom Clan Tordarroch auf Undvik benutzten. Joanna, ich hab dir doch gesagt, dass du still sein sollst, wenn ich mit Kunden rede. Du sollst die Leute nicht mit deinen skellige Legenden behelligen. Das ist keine Legende. Mein Großvater hatte sich eine Rüstung auf Undvik machen lassen, denn der Clan Tordarroch fertigte die besten Rüstungen. Jedenfalls bis vor einem Jahr, bevor der Riese die Insel verwüstete. Die Bewohner sind geflohen oder gestorben, die Schmiede könnte aber noch stehen. Klingt interessant. Wenn ich das Werkzeug finde, würdest du mir dann die Rüstung anfertigen? Unter der Bedingung, dass du das Werkzeug bringst. Nur dann. Ja. Erwähnen diese Legenden auch, wo sich die Schmiede befindet? Ja, auf der Nordseite der Insel. Der Clan hat eine Felswand ausgehöhlt, um sie zu bauen. Gut. Ich suche das Werkzeug, wenn ich das nächste Mal in Skellige bin. Lebt wohl. Ja, jetzt haben wir schon die Quest bekommen. Was kann ich für dich tun? Ah, was hast du auf Lager? Was verkaufst du? Was kannst du empfehlen? Okay, mal schauen. Das Rüstige, hä? Die ist wirklich gut, hä? Boah, das ist wirklich gut, ne? Das ist sehr, sehr gut. Ja, natürlich, dann nehme ich die mal schon. Die kann ich wegtun. Die brauche ich auch nicht. Die kann ich auch wegtun. So, jetzt schauen wir mal, mit 120 haben wir noch übrig. Scheuklappen, das ist für das Pferd. Das ist eine Satteltasche. Das wird mein Ding erhöhen. Die Kapazität an Gegenständen, die ich mittragen kann. Und für den Moment sind die zwei schon mal gut, okay. Und mehr kann ich, glaube ich, Gescheites kann ich von ihr nicht holen. Ein merkwürdiger Akzent. Kommst du aus Skellige? Aus Art Skellig. Ich habe meine ganze Kindheit in Holmstein verbracht. Warum bist du denn ausgereist? Ich hatte schon immer eine Vorliebe für die Schmiedekunst. Die ganze Zeit habe ich in der Schmiede gesessen. Ich liebte es. Die Wärme der Öfen, den Geruch vom heißen Eisen, das Donnern der Hämmer. Als ich 17 wurde, hat mein Vater gesagt, er könne mich nichts mehr lehren. Er hat mich in die Welt geschickt, damit ich noch besser werde. Nach ein paar Jahren wurde ich Schmiedemeisterin. Dann ist aber der Krieg ausgebrochen und so bin ich hier gelandet. Ja. Ja, aus dem Kriegsding kommst du wahrscheinlich nicht leicht von A nach B, ja. Ja, für jetzt mal leb wohl. Ich frage mich, ob ich bei dem etwas anderes überkomme. Wie kann ich helfen? Ja, was hast du im Angebot? Ich würde mir gerne dein Angebot ansehen. Okay, ja, die sind nicht separat. Ja. Wäre auch ein bisschen komisch gewesen. Kavalierrüstung, aber die ist ja schon besser, oder? 23 ja voll. Von dem her brauchen wir das nicht. Nehmen wir leb wohl. Leb wohl. Sollen wir das Schwertschmied mal gehen und Stinger aufrüsten. Das geht auch so schlecht aus. Gut, aber wir sind wieder über 20 Minuten. Wir haben den Baronenteil mal gemacht hier. Halt neue Quests gefunden, ein bisschen Informationen zu Annie und seiner kleinen Tochter gefunden. Und wir sind gerade drauf und dran, halt den Weideler aufzusuchen. Aber das machen wir in der nächsten Episode. Ich bedanke fürs Zuschauen. Bis bald und auf Wiedersehen.